Hör auf, andere Menschen zu verurteilen. Weisst du, wieso wir verurteilen? Weil, wenn du sagst, alle anderen machen es falsch, dann machst es du richtig. Und das resultiert aus einem sehr kleinen Ego, aus einem sehr tiefen Selbstwertgefühl. Weil du machst den. Du hebst dich da auf und andere sind da unten, wenn du verurteilst. Das kommt oft aus der Kindheit, weil man da vielleicht Eltern gehabt hat, die eben genau auch das gemacht haben, die gesagt haben, du machst das falsch, du bist nicht gut so, wie du bist, du machst das nicht richtig und du bist immer da unten gewesen. Oder? Und jetzt machst du mit anderen das Gleiche. Du läufst um, ein Kind schreit, du sagst, oh, ist das eine Rabenmutter. Möchtest du selber so behandelt werden? Ich glaube nicht. Und wenn du andere verurteilst, sagt das viel mehr über dich selber aus wie über die andere Person. Und darum, gang im Alltag, du dich ein bisschen beobachten, musst jetzt auch nicht in mega Schuldgefühl abdriften, das ist auch nicht der Sinn von der Sache. Aber wir sind jetzt erwachsen und wir können das jetzt hinterfragen und ablegen versuchen. Und da wünsche ich dir ganz viel Erfolg dabei. Und wenn du Unterstützung brauchst, schau mal auf unserer Homepage vorbei.